Endlich ist soweit, Jahr 2011. Da gehen wir auf Tour, die erste Wahltour mit Bürgermeister und die Gemeinderäte featuring The Wailers. Jetzt sag ich mal ganz kurz, das sind ja die heiligen Hallen, Studio, Aufnahmeraum, Proberaum und so weiter. Und jetzt sind wir auch schon im Studio. Sowas ist Wahnsinn einfach. Allerfeinste Analogtechnik, sowas gibt's nur beim Kilian im Tweedstudio. So entsteht unser geiler, warmer Bürgermeister-Sound. Schauen wir mal zur Band. Die sind jetzt nämlich gerade am Proben im Aufnahmeraum. So, jetzt sind wir gleich im Aufnahmeraum. Das ist übrigens der Bernd, unser Toninge, der macht's, dass live halt so richtig geil wird. Oh, leck, was geht da ab? So klingt es. Robin. Kommst du mal kurz hoch? So, jetzt sind wir kurz davor, Heilige Hallen. Hier wird geprobt. Ja. Aulo. Band Schönheit, die mag ich. Auch schon zwei Tage Proben hinter uns. 8 Stunden locker mal so am Tag reinspulen, das schlaucht wie die Sau. Aber nachher gibt's ordentlich Grillfleisch, wie das sein muss, wenn man was gemacht hat. Ja. Ich mach die Augen auf und gleich wieder zu. An meine Füß trag ich noch immer meine Schuhe. Das ist schon extrem anspannend. Also nicht spannend, sondern anspannend. Es ist halt immer so eine Mischung aus konzentrieren, selber schauen, was man macht, was man singt, was man spielt und diesem so ein bissel für gute Laune sorgen, weil wir sitzen immer freiwillig jeden Tag 10 Stunden ins Studio rein und spielen irgendwie den Schmarrn. Also muss man immer irgendwie so, hey, das ist doch cool irgendwie. Wir waren ja vorher, wenn ihr euch erinnern könnt, hab ich euch kurz das Studio gezeigt, Analogstudio vom Feinsten. Was ist denn das denn eigentlich? Also, das ist jetzt ist mir gerade ein bisschen Essig in den Komm endlich in die. So, Refrain gehabt. Geiler Refrain. Komm endlich in die Gang. Komm endlich in die Gang. Was ich sagen wollte, der herrscht über die ganzen Regler. Das ist nämlich der Kilian, und der Kilian ist verantwortlich. Nur so einer. Du sollst verstehen, du sollst dich selber sehen, du sollst dich mal bewegen, was machst du aus deinem Leben? Komm endlich in die Gang. Ich spiele alleine. Und da kannst du immer, das ist praktisch. erinnere mich sehr an meine Jungsprinzenzeit, so 8 Stunden Proben. Der Marco hat mir die durchgeboxt. Das ist Wahnsinn. Echt? So gewisse. Aber das wollte ich eigentlich nie sagen. Crystal Köstler. Crystal G. Köstler. Und das merkt halt ihr. Das war super. Also, aber unterm Strich war's super. Ich hasse, wenn jemand Sätze anfängt und dann nicht. Lauter Kids, die da mitspielen. Werde Musiker. Mit Üben versaut man sich den eigenen Stil. Einmal noch und dann geht's zum Grillen. Oh, der Wuschel hat schon sauber eingeheizt. Das ist eine absolute Ausnahme, dass der Wuschel dann grillen darf jetzt. Beim Grill bin ich ganz wackelig. Willst du übernehmen? Nein, nein. Also vollkommen recht. Genau. Zeit für eine Rolle. Ist das überhaupt? Ja, Roland, mach die Rolle, ja. Produktion hinter mir, die genauso lang Wurscht. Wurscht. Ist eh wurscht. Locker machen, am Morgen spät aufwachen, am See schwitzen, dann im Biergarten sitzen, einfach locker machen, nur den Radio hören, bis sich dann bei mir die Nachbarn beschweren.